Hallo zu dem siebten Kapitel von Let's Play Together Magicka. Wir machen. Ja, und der muss wieder reinschnurren, oder? Ich habe nachgedrückt aus Versehen. Ja, red nur. Gehen wir mal weiter. Hey, nein! Ich kann nicht mit dem reden. Ups. Komm mal. Ja, sorry, warte, ich komme gerade. Eben, also Kapitel 7. Wir haben Ich möchte jetzt dich nicht. Ui! Das Buch. Teleport. Wie geht Teleport. das? Blitz, Arkan Blitz. Wo bin ich jetzt hier? Ah, ich bin da unten. Im Wasser. Und ich bin auf der anderen Seite. Scheiße. Warte schnell. Nochmal. Also. Blitz, Arkan, Blitz. Ja, jetzt bin ich tot. Was soll der Scheiß? Du hast etwas Wichtiges dabei gehabt? Nein. Gehen wir mal zurück und schauen, was die machen. Der tote Elch ist immer noch da. Und der ist auch immer noch da. Und der ist auch immer noch da. Können wir nachher in die Luft sprengen. Aber sollten wir jetzt nicht rein theoretisch uns irgendwo begegnen? Ja, gell, eigentlich müssten wir jetzt dann da rauskommen. Aber wahrscheinlich haben Nein. sie das nicht gemacht. Wir wären einfach schon unten. Sie ist sehr verschlossen. Hey, dort hat Mal ich schauen, was jetzt der noch. sagt. Ah, wieder das Gleiche. Da ist ein Stab drin. Was bringt kann der ich schon Stab? wieder? Ah ja, mit meinem kann ich ja das machen. Der Stab, Stab des Weißen Weißen. Das Weißen Weiß. Weiß. Der weiße Weiße hat früher eine andere Farbe, aber nach mir passive erhöht Lichtreichweite. Hä? Aktive angsteinflößendes Licht. Wow. Haben wir doch besser den. Ja, und ich Oh, behalte auch warte meine. kurz. Und ich, look, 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 look. Jetzt möchte ich nicht machen, gell? Ja. Oh, Verfehlt nie das Ziel, jetzt hat er gerade verfehlt. Ich bin nicht Mauer rein. Wie viel nimmt bei dir ein Schuss? Ein Schuss. 160. Bei mir 130. Also gehen wir weiter, ich glaube, wir müssen in diese Richtung gehen. Aber dafür habe ich keinen Fallschaden wegen meinem Weltraumanzug. Nicht? Nein. Wieso bist du denn nicht mehr neben oben genommen? Hast du kein Ding, Zeug dabei gehabt? Weil sonst könnten wir das noch schnell holen. Nein, ich habe nichts dabei gehabt. Ich habe es vorher beim letzten. Hä? Ah, schau, das sind wir jetzt. Das sind unsere. Ja, voll. Aber weißt du, das ist Fail, gell? Wir sind nicht mit den Anzügen gekommen. Genau. Die holen wir jetzt gerade auf. Hä? Ich komme da nicht rauf. Ist Kumpen? Also, ja, man kann ja nicht kumpen. Und da haben wir doch alles kaputt gemacht. Ist das doch jetzt auch so? Wahrscheinlich nicht, hä? Doch, es ist nicht. Ah, warte, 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 warte. Heilstab ist da, gell? Ja, voll. Und da hinten hat es doch auch noch etwas gehabt. Ja, dort hinten ist so das Schwert mit Stein dran gewesen. Ah ja, Schwert mit dem Stein. Willst du es wieder haben? Ich wollte mal schauen, wie viel das es zieht. 400, glaub ich. Oh ja. Du bist fast Oh. tot. Wolltest du meine Ist das? Nein, ich finde, das Teleportschwert ist viel besser. Ja, schon stimmt. Aber ich nehme jetzt, glaube ich, auch gleich noch den Stab. Heilt er mich selber auch? Der heilt alle uns und dich selber. Mich selber? Ja, dann ist gut. Für dich heilt, gerade mal schauen. Ah, gell? Schiess mich mal ab. Okay, gut. Nein, es ist nur das Normale, glaube ich. Was Oder ist an es dem echt jetzt schneller? Was ist an deinem Stab anders eigentlich? Was ist der Besondere dran? Also an dem Mit da dem da? L-Kopf, ja. Du kannst so einen Ansturm machen, das bringt eigentlich nichts. So wie bei mir. Er rennt einfach so und rennt alle um. Da kommen doch die Spinnen, oder kommen die Die jetzt nicht? haben wir ja schon besiegt, weißt Ah ja, stimmt. Jetzt sind wir auch in der Zeit zurückgereist. Das dürfen wir alles nochmal spielen, was wir bis jetzt gemacht haben. Obwohl, da haben wir ja schon alles gemacht. Schon wieder? Du? Prepared. Fafnir? Heard no. Männen in Nur kämen Spatzen ut die Grube. So, können wir uns da nicht einfach durchbrechen? Jetzt müssen wir durch die verlassenen Jarin-Minen oder so etwas. Aha, ja, da, jetzt können wir da durch. Ja, letztes Mal haben wir nicht da durch können. Warte kurz. Was? Willst du nicht jemanden umbringen? Hey! Oh. Jetzt bin ich wieder nass. Wow, was soll das? Heilmine. Aber Heilmine, ja. Sie haben mich aber angezündet. Eben. Ich glaube, du Oh. musst WE. Schau der jetzt. Bam, bam. Bringen die mir selber eigentlich auch etwas? Nein, voll nicht, das regt ihn auf. Ja, das ist eh dumm. Vor allem, wenn du stirbst, dann fängst du mit nichts kein Leben an. Where you Eben. Was hast du denn erzählt? Vor allem, sich hat man soll umbringen. Dann Kann ich noch mal sehen wir die wohl nicht mehr wieder. Wow, das ist jetzt aber, weißt du, ein krasses Level gewesen, ey. Wenn wir gerade nochmal eins machen. Nein, Nein, dann das wir ist das jetzt einzelne Folge. Ja, voll. Das lassen wir jetzt laufen und nachher. Wir sind in ein gutes Spiel. Brachen die Zauberer auf und ließen Schloss Alderheim hinter sich. Erneut hielten sie sich nordwärts, diesmal in Richtung der Jarnminen, die, wie ihnen versichert wurde, absolut sicher und seit ewigen Zeiten verlassen waren. Was natürlich nicht stimmte. Ja, nein, hätte ich jetzt nicht gedacht. Gell? Nicht unter Alkoholeinfluss zaubern ist bei mir gestanden unten. Easy. Also tschüss, will ich mal sagen. Genau. Tschüss.